Nun komm herab, kristallne, reine Schale, hervor aus deinem alten Futterale, an die ich viele Jahre nicht gedacht. Du glänztest bei der Väter Freudenfeste, erheitertest die ernsten Gäste, wenn einer dich dem anderen zugebracht. Der vielen Bilder künstlich reiche Pracht des Trinkers Blick, sie reimweis zu erklären, auf einen Zug die Höhlung auszuleeren, erinnert mich an manche Jugendnacht. Ich werde jetzt dich keinem Nachbar reichen, ich werde meinen Witz an deiner Kunst nicht zeigen. Hier ist ein Saft, der eilig trunken macht, mit brauner Flut erfüllt er deine Höhle, den ich bereite, den ich wähle. Der letzte Trunk sei nun mit ganzer Seele als festlich hoher Gruß dem Morgen zugebracht. Welch tiefe Summen, welch ein heller Ton zieht mit Gewalt das Glas von meinem Munde. Verkündige dir dumpfen Glocken schon des Osterfestes erste Feierstunde. Ihr Chöre, singt ihr schon den tröstlichen Gesang, der einst um Grabesnacht von Engelslippen klang. Gewissheit einem neuen Bunde. Was sucht ihr, mächtig und gelind, ihr Himmelstöne, mich am Staube? Klingt dort umher, wo weiche Menschen sind. Die Botschaft hör ich wohl, allein mir fehlt der Glaube. Das Wunder ist des Glaubens liebstes Kind. Zu jenen Sphären wag ich nicht zu streben, woher die holde Nachricht tönt. Und doch, an diesen Klang von Jugend aufgewöhnt, ruft er auch jetzt zurück mich in das Leben. Sonst stürzte sich der himmelsliebe Kuss auf mich herab in ernster Sabbatstille, da klang so ahnungsvoll des Glockentones Fülle, und ein Gebet war brünstiger Genuss. Ein unbegreiflich holdes Sehnen trieb mich, durch Wald und Wiese hinzugehen und unter tausend heißen Tränen fühlt ich mir eine Welt entstehen. Dies Lied verkündete der Jugend muntre Spiele, der Frühlingsfeier freies Glück. Erinnerung hält mich nun mit kindlichem Gefühle vom letzten ernsten Schritt zurück. Oh, tönet fort, ihr süßen Himmelslieder, die Träne quillt, die Erde hat mich wieder.